Ich bin ein Maske-Deppeli im ganzen Land bekannt. Früher war ich zu flott, ich war die Bürstlein, jetzt bin ich auch fagant. Ich bin zufrieden, wenn ich gestresst und ohne Lust durch das Leben kann. Sogar beim Sex mit meiner Frau lege ich die Maske an. Sie ist auf der Welt, alles gut wie sie ist und sicher nicht verkehrt. Solange ich gut beteucht habe, Leute, sich das Geld immer noch vermehrt. Wie schön ist es doch in der Pandemie und sie geht alles für Katze. Sogar der Gesang verbiete ich mir und ich habe brav den Latze. Es ist eine Menge heute ein reicher Mann, doch morgen ist es leider so, dass sie dir auch am blinden Huhn noch das letzte Korn haben. Es braucht wohl das leere Portemonnaie, das vielleicht noch dies noch. Sogar am Maske-Deppeli ein Licht wird aufgehen. Wie schnell geht doch die Zeit vorbei, ein Jahr und noch vier. Es dürfte einem es nicht möglich sein, doch ich bin komplett Stier. Es ist, weil ich ob meine Not nicht mehr und ausgewischt habe, dass ich mein Leben auf dem Gleis der SBB hat gelassen. Jetzt stehe ich vor der Himmelstür und Petrus schaut mich an und sagt zu mir, hey Maske-Depp, was machst du denn du schon da? Für dich ist es noch nicht so weit, dein Grossi das wäre dran. Was da genau falsch gelaufen ist, das kann ich nicht verstehen. Hat doch sogar ein Briefchen geschickt betreffend Corona.